Am Sonntag ist wieder Volkstrauertag. Wir gedenken der Opfer von Krieg und Gewaltherrschaft. Die Aufnahmen dieses Films entstanden 2018 anlässlich des 100. Jahrestages des Endes des Ersten Weltkrieges für den Geschichtsstammtisch über die gefallenen Denkmäler der Region Forst. Vor kurzem ist mir ein Lied aus meiner Jugend zu diesem Thema wieder zu Ohren gekommen. Es ist über 40 Jahre alt. Ich hatte es schon fast vergessen. Und nun? Nun lässt es mich nicht mehr los. Weit in der Champagne im Mittsommergrün Dort wo zwischen Grabkreuzen Mohnblumen blühen Da flüstern die Gräser und wiegen sich leicht Im Wind der Sanftübe das Gräberfeld streicht Auf deinem Kreuz sind dich, toter Soldat Deinen Namen nicht nur Ziffern und jemand hat Die Zahl 1916 gemalt Und du warst nicht einmal 19 Jahre alt Ja, auch dich haben sie schon genauso melogen So wie sie es mit uns heute immer noch tun Und du hast ihnen alles gegeben Deine Kraft, deine Jugend, dein Leben Deine Kraft, deine Jugend, dein Leben Untertitelung des ZDF, 2020